Wir haben den 11. April, es ist ein Samstag und wir sind auf der Anfahrt zum Stellplatz in Chosclans. Wir sind heute Morgen gestartet in der Nähe der Grenze Spanien-Frankreich und haben 280 Kilometer zurückgelegt bis zu diesem Stellplatz. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie wir gefahren sind, welche Stellplätze wir genutzt haben, bis wir unseren Heimatort erreicht haben. Herzlich willkommen zu diesem Video. Tanken ist ja immer ein Thema in diesen Zeiten. Normalerweise komme ich mit einer Tankfüllung durch Frankreich durch, aber ich bin dem vorsichtig, man weiß ja nie, was alles so passiert. Und so gibt es hier in der Nähe dieses Stellplatzes in Chosclans eine preiswerte Tankstelle. Jedenfalls preiswert im Verhältnis zu den Tankstellen an der Autobahn. Da kostete der Liter Diesel zwischen 2,50 Euro und 2,70 Euro. An den Nebenstrecken gab es einige Tankstellen, die keinen Diesel mehr hatten. Das war an der Autobahn anders. Die Autobahntankstellen hatten, glaube ich, durchgehend alle Diesel. Wir sind ja, bevor wir den Stellplatz angefahren sind, hier zur Tankstelle gefahren und haben getankt. Das war auch gut so, denn wir sind am nächsten Morgen dort vorbeigefahren, gab es keinen Diesel mehr. Unsere Route führt uns ja dann weiter über Luxemburg. Da werden wir dann voll tanken und dann kommen wir ohne Probleme bis in die Heimat. Jetzt aber zurück zu unserer Anfahrt zum Stellplatz hier in Chosclans. Man sieht schon den Platz hier auf der linken Seite, sind einige an Wohnmobile da. Wir kommen hier am frühen Nachmittag an und man sieht schon, wie viel jetzt hier schon stehen. Ich habe über diesen Platz ja schon mehrfach berichtet, deshalb gibt es hier nur eine kurze Information zu diesem Platz. Vielleicht so viel. Hier sieht man schon, es gibt viel Platz, also man kann ohne weiteres mit einem großen Fahrzeug hier kommen oder auch mit einem Gespann, das heißt also mit Wohnmobil und Anhänger. Ob hier Wohnwagen stehen dürfen, weiß ich nicht genau. Gesehen habe ich schon welche hier. Es handelt sich um einen kostenlosen Stellplatz. Es gibt im vorderen Bereich eine End- und Versorgung. Strom gibt es nicht. Gegenüber vom Stellplatz gibt es ja die Weingenossenschaft. Dort kann man Wein kaufen, wenn man möchte. Muss man nicht, kann man aber. Wir machen das gerne, andere Camper auch. Und dort gibt es einen Shop, der hat auch am Samstag geöffnet. Und dort kann man dann verschiedene Sorten Wein kaufen. Das Wetter war an diesem 11. April noch sehr schön. Wir hatten Temperaturen über 25 Grad, also sehr angenehm. Leider hat sich das Wetter dann in den nächsten Tagen verschlechtert. Am nächsten Morgen war es recht kühl, man musste Jacke anziehen. Am Abend waren noch einige Wohnmobile dazugekommen, aber immer noch ausreichend Platz. Es ist der 12. April, unsere Reise geht weiter und zwar in Richtung Heimat. Wir fahren in Richtung Lyon. Wir hatten ja eigentlich geplant, immer Strecken zu fahren von etwa 350 Kilometer. Das haben wir jetzt kurzfristig geändert aufgrund der Wetterlage. Es ist kalt, windig und insofern haben wir gesagt, können wir etwas weiterfahren. Haben also jetzt eine Strecke heute vor uns von 480 Kilometer. Es geht nach Langres. Wir fahren ja hier auf der mautpflichtigen Autobahn. Wir hatten ja bisher immer eine Box von Maut 1, die hat leider immer wieder versagt. Wir haben mehrfach getauscht, die Box, und jetzt haben wir uns entschieden, die Box zurückzuschicken und für uns für ein anderes Fabrikat zu interessieren. Man muss natürlich überhaupt keine Box haben. Bislang kann man immer noch, wenn man rauffährt auf die Autobahn, ein Ticket ziehen und beim Verlassen der Autobahn zahlt man das Ticket, am besten natürlich mit einer Kreditkarte. Nicht überall geht noch Bargeld.
Natürlich ist eine Mautbox angenehm, gerade wenn man in verschiedenen Ländern Europas fährt, dann macht es Sinn, so eine Mautbox zu haben, denn die Mautsysteme sind ja überall unterschiedlich und man muss sich jedes Mal sonst damit auseinandersetzen und so hat man eine Box, die vorne in der Frontscheibe hängt und alles automatisch macht. Wir haben jetzt die Autobahn verlassen und fahren jetzt auf einer Nebenstrecke Richtung Langres. Es ist kein großer Umweg, man fährt so einen Bogen und kommt dann automatisch wieder auf die A31, wenn man weiterfahren möchte. Wir haben jetzt die Stadt erreicht und müssen jetzt zum Stellplatz, haben es nicht ganz richtig gemacht. Ich zeige das hier mal auf der Karte. Wir sind zu früh abgebogen, sind auch hingekommen, aber wenn man bis zum Pfeil fährt, dann ist die Anfahrt einfacher. Wir hätten es eigentlich wissen müssen, denn wir sind schon mehrfach auf diesem Platz gewesen. Aber gut, manchmal hat man es nicht mehr so auf dem Schirm und wir haben uns in diesem Fall auf das Navi verlassen. Unser Navi sagt uns, dass wir hier rechts abbiegen sollen. Das machen wir auch. Das funktioniert auch, aber die Strecke ist nicht so angenehm. Wir fahren hier durch ein Wohngebiet, bisschen schmal, die Straßen auch. Man kommt an, aber die andere Strecke ist erheblich einfacher. Etwa 15:30 Uhr haben wir dann den Platz erreicht. Wir waren so ein bisschen verwundert, die Schranke war offen. Jetzt wussten wir nicht so recht, was wir jetzt machen sollen. Dann haben wir uns mit anderen Campern unterhalten und die haben erklärt, man kann rauffahren, man muss nur bezahlen, Wasser oder Strom, wenn man sowas benötigt. Ansonsten brauchte man keine Platzgebühr bezahlen. Dieser Zustand soll schon länger so sein. So habe ich es jedenfalls in verschiedenen Apps in den Kommentaren gelesen, dass hier man nicht mehr bezahlen braucht, nur bezahlen muss, wenn man Wasser oder Strom benötigt. Ganz hinten sieht man Plätze, ich glaube es sind 3 oder 4 Plätze. Dort kann man angehängt mit dem Anhänger stehen. Das sind besonders lange Plätze. Die anderen Plätze haben vielleicht eine Länge von 8 Metern, aber wenn man mit dem Überhang über die Rasenfläche fährt, dann gehen auch 9 Meter, denke ich. Wir haben uns dann auf den Weg in die Stadt gemacht, die ist nur wenige 100 Meter vom Stellplatz entfernt. Die Stadt hat viele Sehenswürdigkeiten. Eine der wichtigsten ist, glaube ich, die Stadtmauer, die 4 Kilometer lang ist. Und dann gibt es noch eine Kathedrale und auch noch einige andere Dinge. Also auf jeden Fall sehenswert, hier in die Stadt zu gehen. Es ist Sonntag, viele Bars und Restaurants, Cafés haben geöffnet. Allerdings kaum Menschen draußen oder sitzen kaum Menschen draußen. Ganz einfach, weil es zu kühl ist. Zurück zum Stellplatz, der füllte sich jetzt am Sonntag, späten Nachmittag immer weiter, aber es gab immer noch freie Plätze und sollte er mal ganz voll sein, kein Problem, denn links neben diesem Stellplatz gibt es eine große Parkfläche, sehen wir hier gleich auf der linken Seite. Dort kann man zur Not auch stehen, wenn man jetzt auf dem eigentlichen Stellplatz keinen Platz mehr findet. Hier ist auch die End- und Versorgung für den Stellplatz. Nächster Morgen, wir haben gut geschlafen, die Nacht war aber kühl, wir hatten nur 3-4 Grad und geregnet hat es auch noch. Hier beim Wegfahren sieht man, auf der anderen Seite, auf dem großen Parkplatz, steht auch ein Wohnmobil oder sogar 2 stehen dort. Also dort hat man dann die Möglichkeit, wenn der Platz hier voll ist, dorthin auszuweichen. So wie wir jetzt den Platz verlassen, so sollte man ihn am besten auch anfahren. Wir biegen hier rechts ab, kommen dann automatisch in die Stadt an einen Kreisverkehr und dort können wir uns dann entscheiden, entweder Richtung Autobahn oder Nationalstraße. Das vielleicht nochmal als Information. Hier in der Stadt gibt es auch einen Campingplatz. Der hat allerdings von Mitte März bis Anfang November geöffnet, also nicht das ganze Jahr. Er soll auch sehr schön sein und preiswert, soll unter 20 € pro
Übernachtung kosten. Bei regnerischem, kühlen Wetter geht unsere Reise jetzt weiter Richtung Deutschland. Wir werden heute am 13. April, ist ein Montag, Deutschland erreichen. Jetzt fahren wir noch mal kurz an der Stadtmauer von Langres vorbei. Sie ist schon beeindruckend. Unser nächstes Ziel ist Trier in Deutschland. Wir werden Luxemburg durchfahren, dabei in Luxemburg noch einen Stopp machen, und zwar nicht nur zum Tanken, auch zum Einkaufen in Wasserbillig. Wir haben jetzt Luxemburg durchfahren und verlassen die Autobahn bei der Abfahrt Wasserbillig. Der Ort ist etwa 10-12 Kilometer von Trier entfernt. Hier gibt es jede Menge Tankstellen und es gibt hier auch die Möglichkeit, einige Produkte preiswert einzukaufen. Grenzmarkt ist ja auf der linken Seite. Ja, Rita hat es gerade gesagt, wir fahren jetzt hier auf die Tankstelle rauf. Hinter der Tankstelle liegt dann der Supermarkt oder Grenzmarkt nennt er sich. Dort gibt es einige Produkte, die sind preiswerter als in Deutschland. Wir haben aber erst hier getankt für etwas mehr als 2 Euro. Zwar nicht die preiswerteste, hier die Aral, aber okay. Hier sehen wir jetzt den großen Parkplatz vor diesem Grenzmarkt. Kann man gut parken und dort ist dann der Markt, wo man eben einkaufen kann. Direkt neben der Aral-Tankstelle ist die Tankstelle Luxöl und dort gibt es ja einen Stellplatz, vielleicht einigen bekannt. Dieser Platz ist kostenlos, wenn man mindestens für 50 Euro an der Tankstelle tankt. Die Plätze sind nicht sehr groß, es gibt hier Strom, es soll auch die Möglichkeit geben, die Kassette zu entleeren, weiß ich aber nicht genau, ich habe mir das nicht alles genau angesehen hier. Hinter diesem Stellplatz gibt es noch einen großen Parkplatz. Wenn man also vielleicht keinen Strom braucht, kann man hier eventuell auch stehen. Man muss natürlich nicht die Autobahn verlassen, um zu tanken, kann auch an der Autobahn direkt tanken. Aber wir wollten hier nochmal einkaufen. Es ging in erster Linie um Kaffee, der erheblich günstiger ist als in Deutschland hier in Luxemburg. Dann ging es weiter auf der Nebenstrecke auf der Bundesstraße Richtung Trier und dort in Trier haben wir den bekannten Stellplatz an der Mosel, an den Moselauen angefahren. Dieser Stellplatz wird ja immer sehr gut angenommen, man sieht es hier an einem Montag, der Platz ist gut gefüllt. Ich habe diesen Platz ja schon mehrfach in Videos gezeigt, deshalb hier auch nur eine kurze Information zu diesem Stellplatz. Wir haben diesen Platz ja schon häufiger besucht und haben dann auch die Stadt Trier uns angesehen. Also von daher kann man hier natürlich einiges machen, aber in diesem Fall ist es für uns nur ein reiner Übernachtungsplatz. Hier ist alles automatisiert. Man bekommt bei der Einfahrt eine Karte, da kann man Geld drauf buchen und dann kann man Strom ziehen damit, dann kann man duschen, Toilette benutzen, wenn man das möchte. Am nächsten Morgen sind wir dann weitergefahren. Wir wollten hier noch entsorgen, aber das war nicht so ganz einfach, denn es gibt hier nur eine Entsorgung für die vielen Fahrzeuge. So hatte sich eine lange Schlange vor der Entsorgung gebildet und so haben wir uns entschlossen, nicht mehr zu entsorgen, sondern weiterzufahren und das Entsorgen dann am nächsten Platz irgendwo durchzuziehen. Wir haben jetzt bis nach Hause noch ca. 500 Kilometer. Wir werden noch eine Übernachtung haben wir noch eingeplant. Ein Stellplatz, den wir noch nicht kennen, der neu für uns ist. Den werde ich jetzt gleich auch noch vorstellen. Wir haben insgesamt mehr als 7000 Kilometer auf dieser Reise zurückgelegt und waren auch etwa 190 Tage unterwegs. Jetzt haben wir hier die End- und Versorgung erreicht, aber es warten hier mehrere darauf, hier entsorgen und versorgen zu können. Das wollen wir jetzt nicht abwarten, sondern wir fahren weiter. Wir haben ausreichend Kapazität in unseren Tanks, sodass wir nicht unbedingt end- und versorgen müssen. Unser nächstes Ziel liegt im Münsterland. Der Ort heißt Reesfeld, ist in der Nähe der Autobahn A31 und dort gibt es einen Stellplatz, da fahren wir jetzt hin. Da wir sehr häufig die A31 rauf und runter fahren, kennen wir viele Stellplätze hier an der Autobahn. Diesen Platz in Reesfeld kennen wir allerdings noch nicht und deshalb sind wir hier auf dem Weg dorthin. Im Hintergrund sehen wir schon die ersten Gebäude der kleinen Stadt, die hat 11.000 Einwohner und einiges an Sehenswürdigkeiten. Aber jetzt fahren wir erstmal auf den Stellplatz.
Hier gibt es einiges an Parkmöglichkeiten, aber der eigentliche Stellplatz ist im hinteren Bereich. Wir sehen jetzt die Fahrzeuge hier und dort ist der Stellplatz. Es gibt hier einige Zufahrten. Wir haben jetzt die erste genommen. Man hätte auch eine weitere oder eine spätere nehmen können. Wäre etwas besser gewesen. Dann kommt man gleich hier in die richtige Zufahrt. Aber so geht es auch kein Problem. Wir suchen jetzt allerdings die End- und Versorgung. Die haben wir so auf Anhieb nicht gefunden. So haben wir unser Mobil abgestellt und uns umgeschaut und schon sehen wir die End- und Versorgung und fahren da jetzt rauf. Nicht überall findet man eine so gut gemachte End- und Versorgung. Warum ist sie gut? Man kann durchfahren. Sie ist sehr breit, sodass man neben die Roste fahren kann. In der Roste ist eine Öffnung extra. Dort kann ich zum Beispiel meinen Schlauch reinführen, um auch die Fäkalien sauber zu entsorgen. Das sind alles so Dinge, die nicht überall gegeben sind. Kassettenentleerung und Frischwasseranschluss sind sauber getrennt, auch ein wichtiger Punkt. Direkt neben der End- und Versorgung steht ein kleines Gebäude und hier findet man Toilette und Dusche. Die Tür war sogar offen, ich bin kurz mal rein, habe reingeschaut, sah alles sauber und ordentlich aus dort. Und das Ganze scheint auch kostenlos zu sein, so habe ich es jedenfalls gesehen. Nachdem wir end- und versorgt hatten, haben wir uns eine Parzelle ausgesucht. 8 oder 9 Plätze gibt es hier für Fahrzeuge bis zu einer Länge von etwa 10 Metern. Der Platz kostet für 24 Stunden 10 Euro. Die Platzgebühr zahlt man am Parkscheinautomaten. Rita ist noch mit dem Fahrrad in die Stadt gefahren, hat sich dort einiges angesehen und noch ein paar Geocache gesucht und gefunden. Ich hatte jetzt so nicht die Lust dazu. Ich musste auch noch so ein bisschen an meinen Videos arbeiten. Und insofern bin ich am Platz geblieben und habe mich hier in der näheren Umgebung noch ein bisschen umgeschaut. Das muss man vielleicht noch erwähnen. Die Plätze haben auch eine schöne Breite. Ich denke, dass es mindestens 6 Meter sind. Die Stadt sollte man sich schon anschauen. Wir werden nochmals hierher kommen und werden dann mehr Zeit haben und die Stadt in Ruhe anschauen dann. Aber das direkte Umfeld ist auch schon interessant. Es gibt nämlich direkt hier am Stellplatz einen Bürgerpark und dort gibt es einige Möglichkeiten, sich auch sportlich zu betätigen. Unter anderem gibt es dort mehrere Buhlbahnen, die auch gut genutzt wurden. Dann gibt es noch ein Kneippbad, was allerdings nicht in Betrieb war. Strom gibt es auf diesem Platz auch, geht nach Verbrauch, bezahlt werden muss das Ganze mit Münzen. Das ist hier unsere letzte Übernachtung auf unserer Spanienreise, die am 8. Oktober begann und am 15. April endet. Unsere Reise, die wird ja immer aufgezeichnet von dem Trekivi. Jetzt habe ich einen Link von dieser Reise erstellt, beziehungsweise von der Rückreise. Wer jetzt also ganz genau sehen will, wo waren wir, wie sind wir gefahren, der kann das hier nachschauen. Ich habe diesen Link unter das Video gesetzt in der Textbox und dort kann man dann sich das Ganze online anschauen und weiß ganz genau oder kann ganz genau sehen, wie wir gefahren sind. Das war jetzt das letzte Video zu unserer Spanien-Überwinterung 2025-26. Wir sagen Dankeschön, dass ihr so weit uns immer gefolgt seid, dass ihr die Videos so viel angeschaut habt. Darüber haben wir uns sehr gefreut. Hoffen, es bleibt so, dass ihr uns treu bleibt. Ansonsten sagen wir wieder Bye-bye, bis zum nächsten Mal.